Digger, hast du gerade ne Nase gegönnt? Alter, was war das denn gerade? Junge, alles ruhig! Eine gute Nase. Level Up, Digger. Muss sein. Ah, okay, hast du ein bisschen... Du schaffst nicht nur, dass so ne Gegenleistung nicht so gut ist. Ja, als ob die jemals gut war. Alter, jetzt erst mal ernsthaft. So, auf jeden Fall, heute zocken wir ein bisschen Wreckfest. Das Spiel habe ich jetzt letzten Game Pass gesehen. Ist schon länger drin, glaube ich. Das werden wir jetzt auf jeden Fall zocken. Ist so ne Art Autorenn-Spiel, wo man Leute kaputt machen muss und so ein Shit. Du musst irgendwie... Es ist teilweise Autorenn. Es gibt Autorenn-Modus, wo du Autorenn fahren musst und andere shoten musst. Oder gibt es auch noch Deathmatch, wo du acht Leute in einer Arena und dann einfach... Last Man Standing wie Band Royale, bruder. Ne kleine Warnung, wenn du gleich reingehst, dann wird die Musik richtig reinkicken, Alter. Und nicht vorher schon mit dem Game drin was. Na, glaube ich jetzt nicht, Alter. Guck mal, ist doch mega chillig. Der zieht das ja ne Eins plus, Junge. Kommt nur mir das vor, das sieht auch so ein extrem dünner Pimmel, Alter. Ich wollt's legit auch grad sagen, Alter. Die Karte sieht halt legit aus wie ein Dick, Alter. So, was soll ich jetzt machen? Hä, zuschauen? Wagen auswählen. Lol, Alter, man kann auf nem... Ja, man kann auf nem Sofa fahren. What the fuck? Geh mal auf Autos, Junge. Hier ist legit ein Sofa, Junge. Thanks for nothing. Shit, Bruder, mein Englisch, Junge. Nothing. Fühl ich. Ja, ich kann nur das eine Auto, glaub ich, fahren, so wie's aussieht als Holzsäcker. Holy shit, jetzt auch mal ne Tune kann, Junge, das ist ja übelst geil, Junge. Besser als jedes Need for Speed, allein jetzt schon im Hauptmenü, Junge, holy shit. Achso, ich weiß, warum wir warten müssen, weil wir... Ja, die Runde läuft noch, ja, ich hab's auch grad gesehen, du könnt zuschauen. Kann ich jetzt noch zu Ende sein? Ich will jetzt auch mal ein bisschen fahren, Junge. Fucking Noxchores, Alter, geh mal ein bisschen Gas, Junge. Da ist ja legit Chuck Norris noch anders, Bruder. What the fuck? Der eine heißt einfach Bibi Master Flex. Captain Smallbread, Junge. Der Uwe ist auch dabei. Uwe, der Uwe ist auch dabei. Ey, ich sag's so, jetzt ist es, wir werden's auf die Fresse kriegen, ne? Wenn ich die ganzen Autos sehe mit ihren A 260 und ich dann mein, sie mit 1-2-1 Rocket, Bruder, dann fühl ich mich halt schon langsam, Alter. Ja, ja, ja. Ich glaub, das wär ziemlich scheiße. Wobei, einer ist 6-1-0-1-0-2. Einer ist langsam mal wie hier. Alter, Steuerung ist ja richtig komisch. Gott ist das laut, Alter, JOOOOO. 1-6-6-2. Ab durch die Mitte, Junge. Alter, ist das Auto laut, Junge. Leck mich am Arsch, Bruder. So, Alter. Ich bin halb tot, Alter, ich hab nichts gemacht, ich vermauke mir nur die Wichse. Wo bist du gerade? Bist du gerade am oberen Ring? Oh, shit, da bekommt der Battle Bus. Ich weiß nicht, wo ich bin, ich weiß auch nicht, ob ich richtig fahre, ich glaube, ich fahre falsch, aber ich bin mir nicht sicher. Oh Gott! Oh fuck! Kommt nicht alle her, Junge. Sag mal, fahre ich verkehrt rum? Was mache ich hier gerade, Alter? Alter, ich muss verkehrt rumfahren. Alle fahren mir entgegen. Ich drehe jetzt einfach um, Junge. Ich tue so, als wäre nichts gewesen, Junge. Scheiß drauf. Jetzt zeigt er mir an, hä? Halt! Hä, ich muss also nicht hier lang fahren, oder wie? Okay, fahre ich halt hier lang von mir aufs Spiel? Jo, der Bus, Alter, oh the fuck! Warte, wenn er jemanden herammt, kriegt er keinen Schaden, aber wenn er in die Gegend fährt... Das ist ja Balance, so mäßig. Sonst bringt es ja nichts, wenn du anderen Leuten reinfährst, wenn du dann eh selber kaputt gehst. Oh mein Gott, der Bus, Junge! Voll in den Bus, Junge! Ich will wieder fahren, Alter! Spiel macht Bock, wenn man fahren kann, aber so ist es langweilig. Ich meine, jetzt sind noch zwei Typen unterwegs mit einem scheiß Battle Bus, Alter, was zur Hölle? Ja, pass auf, Alter, der kommt gleich ein Fortnite-Perform ausgeschossen,azy mit den 90's. Ja. Da haben die ja kein Chinst derechoーん in ihren Autos. Oh, ja, da sieht man mein Wrack vor meinem Auto. Oh, ok, cool. Ganz schön in die Ecke gefaltet, ne? Junge, der Typ, Alter, mein Fahrer, wurde übrigens eingequetscht, der hat übrigens einen platten Kopf, Junge, holy shit Oh mein Gott, oh mein Gott, der Battle Bus, Jesus Der Typ vor mir hat voll alles abgetankt Geil Junge, komm zum scheiß Wohnwagen entgegen, Junge, Breaking Bad, der ist grüßen Oh, der Bus schon wieder Ich hab immer noch 100 Leben, Junge Der Battle Bus, wuuu Wie? Boah, Jo Kriegt das doch Schaden, Bruder Ich hab eine HP, nein, oh, scheiß Ich weiß nicht, wieso ich noch 100 Leben hab, holy shit, Junge Wo? Tschüss, Bruder, ich hab zwei Typen, glaub ich, getötet, gerade Oder ich bin einfach nur in den Wrack reingehämmerd, Bruder Da wird auch umliegen, scheiß Bus, Junge, guck dir das an Da vorne wird die Sprung nehmen und fass die volle Kanne im Arsch, Junge Jo, der Bus würde absolut gehämmerd, Digger Ey, ich würd auch so gerne reinballern, ne? Aber es sind so viele scheiß Büsse hier unterwegs, das gibt mir so oft gesagt Wo? Jo, ich hab's gesagt, Junge, über all diese scheiß Büsse, Junge, fickt mich einfach an den Ach, weißt du, dass ich passiert ein bisschen jetzt, Alter? Schau dir mal den Motor voll an, Alter So gut wie neu, Junge Halbes Go-Kart Werde ich auf, wenn ich alles kaum gebraucht bin, hier mal reinstellen, Junge, let's go Oh, den Bus kannst du voll reinheizen, Alter Fuck, was mach ich? Nicht so Oh, ja, ich hab mich gedreht, Digger, alles nach Plan, Junge Jetzt nochmal hier hinten rein, Junge, nice Ich geb ihn, oh Gott Alter, Alter Ah, Sex Ah, ich will nicht für die Salami im Sandwich sein, das scheiß Büsse hier Fuck Wer bist du, Digger? Oh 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 Ja Xxxx xxx3 Den hab ich hops genommen, ne? Guck dir dieses Auto an, Jungen. 0 HP, oh jetzt ist er tot, oder? Ja, der ist so was von ihnen über. Er ist so was von ihnen über, ja, das war's. Aber hauptsache er ist beim letzten Crash. Beim letztem Mal aufkommen darf es deswegen lassen. Warte mal, guck mal, sieht das eine Sportauto, was da lang fährt? Das ist rollt auf der Ziellinie. What the fuck, Geisterfahrer, Bruder. Warte, aber ist das mein Auto? Ja, das ist dein Auto. Shit, das bin ich, Junge. Let's get smashed. Fühlig. Try me, let's get smashed. Da steht auf meinem fucking Auto, Bruder. Fucking Battlebars, Junge, ich dreh den einfach, Junge, let's go. Was geht jetzt da, ist ein Ligger, Bitch? Was, f*** ich. Junge, ist das ein fucking Rasen? Nee, Träuchscher, what the fuck ist mit dem? Yo, kommst du, er hat gerade entgegenge... Alter, was tut ich gerade, du fuckerzahn, du warst das, Alter. Irgendeiner hat sich gerade übelst, wie er mich drüber gerollt ist, entgegengeflogen. Oh, yeah, demoliert, Digga, gedrackt. Oh, mein Gott, raus hier, zurücksetzen, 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 raus, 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 raus. Oh, mein Gott. Noch einer demoliert, Double Kill, yo. Ja. So, Radimodo, oh mein Gott, hey, was geht, Digga? Was geht, Digga? Beiseite, Geringverdiener, beiseite. Boom, noch einer demoliert. Oh, raus mit mir, raus mit mir, raus mit mir. Oh, wird raus, gut. Nein, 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 raus, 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 raus. Put speed. Maximaler Einsatz. Junge, wie alle in dieser einen Ecke drin sind. Ja. Oh, so close. Nein, nicht in der Ecke, nicht in der Ecke, nicht in der Ecke, raus, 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 raus. Boom, hier Unge mit mir, ich super, Busfahrer. Oh, mit sechs Edge-Spielen auch rausgeteportiert. Alter, wurde ich da geklastert, Digga. Ich bin demoliert. Entterpäse. Junge, dieser verfickte Rasenmäher geht mir so auf die Eier, Alter. So'n Klopper, einfach mittendrinne. Ja, das tut sich doch fucking aus im Ziel, Blatt. Oh, shit, Junge! Ich wurde komplett zermalm. Ich leb noch mit 8 HP! Okay, ich bin gespawnt und wurde direkt weggenommen, Alter. Okay. Da kommt immer einer entgegen, also ein paar hat die... Position 6. Ich hab viel demoliert, aber... 14, Alter! Boah, Junge, was ist denn von da unten? Junge, ich bin schon... Ich bin schon Level 2, Junge, was willst du von mir? Halb, Alter. Ich bin kein Sonntagsfahrer mehr, ich bin jetzt Benzinverschwender. So'n Ding, Alter. So'n Ding. So'n Ding.